Kommt der Pöstl mit dem Päckchen? Ich will das jetzt endlich mal haben. Ah, weißt du was, komm, er kommt eh nicht. Ich kann schnell duschen. Ich stinke nämlich wie Sau. Boah, endlich fertig duschen. Hat das gut da. Was ist das jetzt für ein Zettel? Du willst mich ziehen. Einmal gar nicht duschen im Monat und genau dann kommt mein Päckchen. Boah, jetzt muss ich es noch holen. Boah, endlich kann ich das Päckchen jetzt endlich die Sachen auspacken. Ja, Mann. Das Feeling, wenn endlich das Päckchen da ist. Mua. Danke fünfmal an Fisherman's Friend für das übertrieben grosse Päckchen. Tun mal schauen, was wir alles da drin haben. Bevor ich jetzt aber die Box mit euch zusammen anfange auspacken, ihr habt auch die Möglichkeit, die grosse Box zu gewinnen von Fisherman's Friend. Gebt einfach einen Kommentar, warum ihr Fisherman's Friend gern habt, und dann wähle ich einfach random einen davon aus. Also ich bin ganz ehrlich, ich habe den Päckcheninhalt noch nicht gesehen. Meine Frau hat aber schon mal reingeschaut und sie hat gesagt, oh, das ist aber nicht schlecht. So, damn! Wie viel? Oh, wie geil! Schaut das mal an. Was haben wir da drin? Yo! Boah, geil. Dann haben wir noch so einen Fischerhut. Behalte jetzt einfach an. Noch besser! Ein Fisherman. Boah, die ist aber geil! Die Kappe ist sick. Danke vielmals, Fisherman's Friend. Dann haben wir noch Socken, wo Lachs drauf steht. Meine Socken haben immer Löcher. Dann bekommen wir noch das Tüchli. Sehr geil. Danke vielmals. Und zum guten Letzt, ist das ein Boot? Was ist das? Ach, das ist so etwas fürs Wasser. Wow, hure geil! Also jetzt ohne Witz, Fisherman's Friends, ihr sind die Besten. Was das Ganze aber auf sich hat mit Lachs, das werdet ihr in einem anderen Video erfahren. Bleibt gespannt, es ist eine Gaming Challenge und ihr könnt fette Preise gewinnen zusätzlich zu dieser Goodie Box.